Wrong time. So direkt zum Anfang. Immer gut. So muss das, so läuft das. Yeah, chillig. Und damit, mit dem Rauch im Hals, würde ich sagen, herzlich willkommen zu einem weiteren Part von Borderlands 3. Also, eigentlich. Moment, muss da kurz schreiben. Weil eine Kollegin, die irgendwie 2 Wochen lang nicht hat können kacken, hat mir jetzt geschrieben, dass sie endlich hat können kacken, und jetzt muss ich ihr da natürlich gratulieren. Haha, gratuliere. Hast's geschafft. Babo. So, gut. Super. So, und ihr seht schon in der Beschreibung, ihr seht sie da stehen. Heute fangen wir neu an. Also, Entschuldigung. Also ja, nicht ganz neu. Ich habe nämlich schon mal das Intro, weil man das ja nicht kann skippen, habe ich das schon mal durchgeschaut und so und übersprungen und da sie habe ich eben, wie ihr seht, auch schon ein bisschen aufgestylt. Also beim Automat bin ich schon gsi. Der Claptrap hat auch schon seinen geilen Ninja-Move gemacht, um dort versteckt in den Hang durchzukommen. Und ja, jetzt sind wir dort, wo es zum ersten Mal Geballer gibt. Nämlich dort, wo der Claptrap am Magnet hängt. Und ich würde sagen, da machen wir jetzt einfach mal weiter. So nämlich. Aha, habe einen neuen Snap bekommen. Interessant. Okay, interessant. So, gut, wir sind gespawnt. Ah, ich bin wieder da gespawnt. Das heißt, ich muss nachher nochmal schnell dort runterlatschen. Aber dann können wir da beim Automat gerade schnell reinschauen. Ich muss da nur noch kurz schreiben schnell. So. Senden. Sehr gut. Okay, dann können wir da endlich loslegen. Haben wir es geschafft? He? Oh, ich hab gar keine Waffe, gemein. Eigentlich müsste ich die schon eingesammelt haben. So, schick ihn. Dann müssten wir etwas haben, noch etwas Neues. Also ja, das könnten wir natürlich auch noch machen. Sieht sie gerade von Anfang an Gangster aus. Aber so ist schon auch geil, oder? So schwarz-rot. Ist nice. Also ich find's nice. Hört man mich eigentlich? Ich hoffe es. Wäre ein bisschen scheiße, wenn nicht. He? Oh, ich muss schnell wieder Video anschauen. Ach so. Ach so. Stimmt, das muss schon sein. Lach, lach. Senden. Gut. Super. Uden, Uden, Uden. Das könnte man natürlich auch machen so, aber lassen wir mal sein, ja. Oh, schräger Hippie. Ja, das ist auch noch cool. Urban Blamo. Und wie 1 Million Mäuse. So, Sehe ich so. gut aus? Ja, ich sehe gut aus, Mann. Was fragst du so blöd, ey? Ah. Oh, klappen, trappen dort oben. Das heisst aber, wir sehen nochmal, wie er ninja-mäßig da oben läuft. Ich habe in der Nähe ein Waffendepot versteckt. Sei leise und folge mir. Wir müssen unauffällig bleiben. Go, Ninja Clap. So, Schleichzeit. Muss hier rüber und muss mich sehen. Und dann hier drüber rüber. Super, duper, leise. Und tick bis dahin. Kumpel, ich bin so super, uwe, uwe. Und dann weiter mit so leise. Du, oh, das war jetzt etwas zu laut. Oh, schleich, schleich. Oh, super, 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 da, da. Perfekt! Wenn wir mit unserer Mission fertig sind, muss mich Lilith zum Supergeneral befördern. Bleib zurück! Du sagtest unauffällig, oder? Bleib locker! Auf Pandora ist es eigentlich eher seltsam, wenn was nicht explodiert. Das ist wahr. Jetzt nimm deine Waffe, Rekrut. Du wirst sie brauchen. Ja, aber warte mal, ich will zuerst mal schauen, ob es da vielleicht noch irgendwie interessante Sachen hat. Aber nö, da hat's nichts. Aua. Oh Gott, auch nicht durch. Oh, Money. 7 Dollar. Ficky, Ficky, 5 Dollar. Oh, Waschmaschine. Haha, Munition. Für nicht existierende Waffe. Okay. Hallo. Geht's da auch noch durch? Ja, und dort ist dann auch abgesperrt. Also gehen wir kurz abchecken, was da oben noch ist. Aber da oben ist nix. Da haben wir nur eine schöne Aussicht über das Ganze. Über das Anfangsgebiet. Und dort hinten hat's, glaub ich, noch einen Kühlschrank. Mit was drin? Munition. Sehr gut. Ah, Rücken tut weh. Oh, fuck. Au. So. Wie sie am Rumstehen ist, ist shit. Diese Waffen, so wie ich, haben nicht nur eine Primärfunktion. Ich kann tanzen und singen. Und einige Waffen haben einen alternativen Feuermodus. Probier's aus. Oho. Probiere aus. Okay, ja, da können wir ja einfach mal gemütlich zuschauen. Das wissen wir ja noch. Ja, klopf du mal an. Mach du mal. Hoppla. So. Aha. Warte hier. Ich überrede sie, mich reinzulassen. Werde ihr König und dann ermordest du sie kaltblütig. Sieh zu und lerne, Rekrut. Hallo? Ist da jemand? Hier spricht sie, Tschö. Claptrap, der Schlecchter des Zerstörers, Supergeneral der Crimson Raiders. Ihr seid umzingelt. Öffnet jetzt die Tore, dann lasse ich vielleicht Gnade walten. Ah, ja, lass mich drüber nachdenken. Die nennen sich vielleicht Kinder der Kammer, aber es sind trotzdem Banditen. Und Banditen sind dumm wie Brot. Okay, wir ergeben uns. Bitte töte uns nicht, SWATbot. Das hatte ich mir schon gedacht. Öffnet sofort die Tür für euren neuen König. Kein Stress. Ich So, gut, ich gehe mal da hinterher. Und dann können wir uns das Ganze gut anschauen. Ich hab's geschafft. Ein weiterer Sieg für die Crimson Raiders. Hey! Bye! Was ist das? Ich zünde mir mal eine Ziggi an. Das wird lustig. Ah, Tötet die Ketzer! Im Namen der Kalypsos! Du hast dich mit der Falschen angelegt. Hinter was stehe ich da? Ah gut, das ist safe. Okay. Diese Patronen in die Bösewichte. Das ist ein Befehl. Hoppla. Ah, scheiße. Okay, ja doof. Nimm die Munition, Rekrut. Hey, jetzt trifft mal. Geht doch. Stich zu. Stechen wie Bienen. Ja Mann, so sticht man wie Bienen. Heile deine Wunden, Rekrut. SWATbot, du wirst mein neuer Nachttopf. Ich kack dir in den Kopf. Nee, ne? Ja, bye. Der haben sie jetzt dort übergezogen. Ha? Sorry, da habe ich nicht zugeschaut. Aber er ist einer von uns. Du musst ihn retten. Ich bin bald bei dir. Bist du das? Ist das eine Waffenkiste? No. Ah doch. Cool. Ja, dann gibst du mir mal die da. Sieht noch nice aus. Ich mag ja Revolver. Ah, die macht zwar mehr Schaden, hä? Ist ja auch ein Revolver. Einfach ohne Trommel. Hallo? Kommt schon, Schlappschwänze. Geil. Mit Einschusslöchern wirst du viel. Mit Einschusslöchern werde ich viel was? Bumm. Nice. Ah, die ist noch geil. Ha? Rekrut, dein geschmeidiger, empfindlicher Körper überlebt den Showdown mit Chief niemals ungeschützt. Such einen Schild. Safe, denkst. Doch, ich überlebe das schon. Such einen Schild. Okay. Ja, suchen wir ja mal. Wo könnte ich ein Schild haben? Moment. Der Handy vibriert. So, ja, wo Recht hast, hast halt recht. Lach, lach, senden, so. Gut. Okay. Hoppla. Ah, warte. Nimm den Schild. Ah, ich habe gefunden, ohne zu schauen. Alles klar. Oh, what the fuck. Hoppla. Was höre ich da? Warum Englisch? Oh, da haben wir ein Schild. Also, schauen wir uns das mal an. Aha. Kapazität 105. Ah. 105. Der ladet halt schneller, hä? Ja, nein, stimmt nicht. Nehmen wir den. Jetzt bist du unbesiegbar. Nicht wirklich, aber vielleicht So. verhindert er, dass dich Chief mit nur einem Hab ich's Schlag nicht. erledigt. Also rein mit dir, Rekrut. Hey, Chief! Deine dämlichen Freunde sind alle tot. Ich fordere dich zu einem Urteil durch Kampf heraus. Aber weil ich an diesem Magneten festhänge, wird mein loyaler Champion dich an meiner Stadt bezwingen. Komm rein, Ketzer! Ich habe heute meine Opferquote noch nicht erfüllt! Oh je. Ja, Entschuldigung, ich werde da gerade ein bisschen voll gespammt, sorry. Ich muss schnell zurückschreiben da. Nicht viel, bin gerade am Streamen. Das kann ich euch nicht vorlassen. Und dann muss ich da kurz ein Emoji rein tun, so. Und dann machen wir noch so, bald hast du geschafft. Und dann gibt's einen geilen Abend. Grinslach, so. Und dann ist mir noch aufgefallen, hat sie so ein Kettchen von der Witcher an. Da muss ich noch schreiben. Und eine geile Halskette. Sende, so. Gut. Jetzt können wir da... Oh. Egal, ich mache jetzt da einfach mal. Ja, ich weiß, ich weiß. Aber ich habe dir auch geschrieben, dass ich gerade am Streamen bin, oder? So. Ich werd's mal, dass er an deinem Rücken! Aber das Gute ist, ja, jetzt haben wir ja gerade eh noch keine Zuschauer. Darum kann ich mir da prinzipiell auch ein bisschen Zeit lassen und ihr könnt das ja nachher einfach alles überspringen, das langweilige Zeug da, wenn ihr das im Nachhinein schaut. Was denkst du, bist Baba? Du Hurenschwanzkind, du. Weißt du was, friss Granate. Ja, hat er nicht wollen fressen. Oh, habe ich wieder ein Video bekommen, das muss ich dann schon schauen. Aber Come on. Aber dich muss ich zuerst noch. Weh! Au. So wird's gemacht. So, bam. Oh, jetzt läuft's. Geil, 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 geil. Action Skill freigeschaltet. Nice. Messerschwingender Irrer im Einsatz. Super tot. So, cool. Alter, voll fett. Geil, geil, geil. So, jetzt muss ich da kurz. Ah, das ist gar nicht von The Witcher. Ach so. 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 Gut. Dann hat sie mir noch das Video geschickt, wo sie gesagt hat, dass sie sich ein neues Tattoo machen lässt. Und ja, das weiß sie schon. Ah ja, das hast du mir gesagt. Voll hast auch Föteli geschickt. Smiley. Und ah, chillig. Ja. So. Ich hasse gerade, Entschuldigung, ich hasse gerade. Eben, ihr dürft das dann alles gern skippen, so. Ich bin euch da nicht böse. Es läuft gerade weiter. Ich drücke da jetzt noch nicht weiter für die, die schon am Skippen sind und einfach nur warten, bis sich das Bild verändert. So. Schmuck finde ich auch fett geil. Ha, ha, ha. So. Gut, dann können wir jetzt da weitermachen, endlich. So, was haben wir denn da? Auswahlmöglichkeiten. Ja, das weiß ich. Tutorial überspringen. Was ist denn das denn da? Aha. Was haben wir da? Railgun, Granatwerfer, Minigun. Na. Railgun tönt eigentlich fett. Ich würde sagen, die tue ich in Slot 1. Ah, Railgun macht Blitz. Ach so, ja, das ist nicht schlecht. Und dann Machen wir da noch Minigun oder den Granatwerfer? Granatwerfer macht halt safe mehr Schaden. Okay. Da. Okay. Ja, wir werden eh alles mal ausprobieren. Ich würde sagen, jetzt fangen wir mal mit der da an. So, bam. Nice. Cool. So, also und Leute, nochmal, ich entschuldige mich, sobald ich einen PC habe, werde ich dann weniger Streams machen und mehr Videos für euch zusammenschneiden, dass so langweilige Sachen, dass ich die einfach schnell kann rausschneiden. Ja, jetzt habe ich da nämlich schon wieder einen Snap bekommen. Da haben wir den Smiley, der so die Zunge raushebt und am Grinsen ist. Der ist nämlich cool. Das ist so mein Smiley. I love this Smiley. Und der, der so die Augen aufgerissen hat und das Maul so. Ja, you know. So, wo man so die Zähne sieht, so, you know. Und dann. Hast grad, sorry. Gut. Nicht, sorry, ich habe mich vertippt. So. So, gut. Können wir weitermachen? Endlich. Green Jay hat's geschafft. Yeah. So, okay. Ein Punkt für die Crimson Raiders. Yeah. Du und Claptrap, ihr sichert den Bereich. Ich bin unterwegs. Yeah. Klappentrappenbereich sicher. Jo, nehme alles. Das, nein, ich glaub noch. Ach so, ja voll, der hängt ja dort oben. Ich bin eigentlich da noch ein bisschen so gechillt am Laufen gewesen, weil ich gedacht habe, der kommt noch, aber ja voll, hab vergessen. Der hängt's. Was? Hoppla. Ah, eben. Was will ich sagen? Ey, ich kann doch schon. Hä? Ich hab gemeint, ich habe schon eine gemacht. Eine bekommen. Hat mir doch jetzt gerade angezeigt. Fies. Hey, gut, hoch mit deinem untergebenen Hintern. Die Steuerung für den Magneten ist im ersten Stock. Ja. Eben. Genau. Das ist ja nice. So. Cool. Was hat's da hinten noch? Okay, nicht interessant. Ja. Ah, Entschuldigung. Hui. Medizin für dich. Bisschen Medizin muss sein. Wow, geschafft! Ich hab mich im Alleingang mit dem KDK angelegt und es ihm gezeigt. Jetzt muss ich Lilith nur noch signalisieren, dass die Mission abgeschlossen ist. Hä? Wow. Ich bin ruhig. Tagchen. Lilith, milde Gehorsam, Operation Trojanischer Claptrap war ein toller Erfolg. Hab ich alles alleine geschafft. Ganz bestimmt. Ah, Ja, ups, der ich schaue Kult nicht. hat alle anderen Festungen der Crimson Raiders zerstört. Also muss die hier reichen. Wie heißt du, Killer? Mose, du bist die Stimme in meinem Kopf, stimmt's? Ja, was das betrifft, das wird nicht das Schrägste sein, was du auf Pandora erlebst. Aber im Ernst, danke, dass du dich gemeldet hast. Wir sind vielleicht nicht viele, doch mit einem Badass wie dir haben wir wenigstens eine Chance. Willkommen bei den Crimson Raiders. Pandora ist ein gefährlicher Ort. Der Granatenmod wird hilfreich sein. Du solltest ihn ausrüsten, bevor wir loslegen. Melde dich, wenn du bereit bist. Ah, shit. Läuft, das Gefühl kenne ich auch, man, hat mir Kollegin gerade gesagt, also ist sie aus dem Haus gegangen, schon will auf den Zug und so und dann gemerkt, ja, Portemonnaie daheim verhängt, ja, umkehren. Super, nochmal holen, wieder warten, geil. Das ist verschissen, das Kinder der kann Kammer. Ich kann's nicht glauben, dass gut. die Banditen sich nicht mehr gegenseitig bekämpfen. Stoner Hirn halt. Lach, lach. So. Genau, und rüste den Granatenmod aus. Was hast du mir dann gegeben? So, diese. Cool. Bereit, es krachen zu lassen und ein paar No. Spinner zu sprengen. Nein, Alles klar. voll nicht. Der Bandit ist mein. Hey, hörst du auch dieses blutrünstige Geschrei? Mehr KDK. Zeig, was du kannst, Rekrut. Okay. Es sind so viele! Yes. War das zu viel für dich? Ja! Wow, schön. Geil. Hammer. Alter, geil grusig, Mann. Im letzten Atemzug. Weh, schau das Gehirn. Ja, der kann doch gar nicht so ein grosses Gehirn haben. Gekämpft, Killer. Na was, wär's das schon gewesen? Ich habe es übrigens auf normal eingestellt von der Schwierigkeit. Bam. Jetzt kann man dort drauf schiessen. Boom. Jetzt brennt das Ganze. So. Okay, wir haben eine Basis. Vielleicht wendet sich das Blatt zu unseren Gunsten. Los, Killer, mir nach. Ich fass mal kurz zusammen. Wir haben vor einiger Zeit eine Karte gefunden. Zu Kammern überall in den Borderlands. Ein echter Traum, was? Mir war nicht klar, dass uns das zur Zielscheibe machen würde. Wir wurden angegriffen und die Karte ging verloren. Seitdem suche ich sie. Hier lang. Ich war so mit der Suche nach der Karte beschäftigt, dass mir nicht auffiel, wie Pandora sich veränderte. Die Banditenclans haben sich früher zum Spaß gegenseitig getötet. Nun dienen sie einem Banner, einem Kult. Die Kinder der Kammer. Genau. Komm schon, sehen wir uns um. Die Kalypso-Zwillinge sind ihre Anführer und ihre Anhänger verehren sie wie Götter. Sie glauben, dass die Karte sie zu einer großen Kammer führt und sie metzeln jeden nieder, der ihnen in die Quere kommt. Gerüchten zufolge soll ein Banditenclan ein Alien-Artefakt in der Wüste gefunden haben. Vielleicht ist das die Karte. Finden Oh. wir es heraus. Ey! Fucking Magic! Perfekt. Ich schwöre, Alter! Gehst du weg, sonst mach ich. Geh weg! Alter. Was Kommt haben sie wir da denn mit hier? so spooky Harry Potter Shit, Alter? Und einfach durch die Wand laufen. Heilige Kammerkarte geborgen. Ich kann das safe. Anhänger, um die Sonnenklopper in unsere heilige Familie einzuladen. Beeil dich! Die Zwillingsgötter werden hungrig! Okay. Karte. Ich wusste es. Wir müssen die Sonnenklopper vor ihnen erreichen. Ich öffne das Tor. Okay. Warte, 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 schauen wir mal noch da Komm schon, rum. hier lang. Chill dein Leben. Ah. Haha. Hat's nix. Da noch nicht. Da haben wir noch ein bisschen Money. Voll gechillt, Mann. Eigentlich easy gemütlich so. So ja, ein bisschen viel Müllsäcke rum, aber sonst easy gemütlich. Okay, cool. Los geht's. Ja. Läuft, läuft. Und wir warten. Und warten im Kindergarten. Ich schlage das Lager auf und sammle Informationen zu den Kalypsos. Finde den Sonnenklopper Kriegslord und tue, was nötig ist, um an die Karte zu kommen. Ihr scheint alles im Alles Griff zu klar. haben. Viel Glück. Ich gehe Müll abhängen. Yeah. Also, was haben wir hier? Geiler Style. Dieser Ort ist ziemlich scheiße. Aber was anderes haben wir gerade nicht. Ist nicht das erste Mal, dass die Raiders bei Null anfangen. Ja. Das ist keine Sanctuary. Hoffentlich kriegt Ellie das Schiff bald flott. Oh ja. Ah ja, und jetzt muss ich da ja so viel laufen zuerst, weil wir ja noch nicht Dings da freigeschaltet haben. Gemein. Hallo, Reisender. Mein Automat ist kaputt. Ja, Soll ich da nehmen wir, Gewinn machen auf wir. diesem öden, ich meine, Premium-Waffen an heldenhafte Kammerjäger verkaufen? Wir sollten meinen Automaten reparieren. Und damit meine ich, reparier du meinen Automaten. Ich weiß gerne, mit wem ich arbeite. Wieso Oh. bist du ein Kammerjäger geworden? Weiß ich nicht. Tja, mein alter Trupp ist tot und Vladoff denkt, dass ich es auch bin. Iron Bear und ich sind allein. Max zu reparieren ist nicht billig und ich habe gehört, in den Kammern gibt es Schätze. Schien mir eine gute Idee zu sein. Ja, tönt so. Die Kammern ziehen alle möglichen Typen an. Ja, ich muss mir schnell go Essen holen, mein Bauch tut langsam schon weh vor Hunger. Wir müssen sicherstellen, dass sie nicht in Bin die grad falschen wieder da. Hände fällt. Vertrau mir, ich kenne das. Wow, ich da noch fast auf die Fresse. Cool. Eins, zwei, drei, vier. Iron Bear ist voll das Tier. Fünf, sechs, sieben, acht. Auf 9 geht's los und dann gut Nacht. So, Green Jay hat's geschafft, ist wieder da. Yeah. Jetzt muss ich noch das Fenster auftun. Und dann hat mir sicher wieder jemand geschrieben, oder? Nein? Wirklich? Interessant. So, okay. Nö, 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 nö. Lasst das mal sein. Jetzt geht noch nicht. Ich brauche zuerst Mission. Verdammte Psychos. Immer diese Plündertouren, um ihre Basäxte und Fleischräder herzustellen. Du musst diesen Schaltkreis durch etwas ersetzen. Einige Skags sind voll mit Strom. Bring mir eine ihrer Wirbelsäulen. Gewöhn dich besser schon mal an sowas, wenn du auf Pandora überleben willst. Oh, und wenn du dich besonders grausam fühlst, besorge eine menschliche Wirbelsäule von einem dieser dreckigen Banditen. Das könnte auch funktionieren. Gern. Warte. Nicht da rauf. Für die menschliche, ja voll. Mhm. Da rauf. Wirbelsäule. Du bist am Arsch, Kammerdieb! Glaube ich weniger. Was Wirbel? Ah. Terrene wird dich beschützen! Ah, du hast eine menschliche Wirbelsäule gefunden. Du passt zu Pandora. Yeah. Versuch doch, mich zu kriegen, Loser! Mit Einschusslöchern wirst du viel besser aussehen! Meinem letzten Okay, ja gut, dann ich sehe schon kommen. Ich werde wahrscheinlich Bei dem dann doch vermehrt mit Dings spielen, mit, wie heißt's? Mit Minigun. Oh ja! Friss die andere. Schön, schön. Weißt du was? Komm, wir latschen jetzt da einfach mal durch. Kommt schon, Schlappschwänze! Fleisch aus ihnen. Nice. Was machst du? Ich sehe was, was du nicht siehst. Seht euch meine Abschussquote an! Cool. Was denn aber? Was hast du gesagt da hinten? Kammerdiebe sind was? Wie hast du mich genannt, du kleiner Wichser? Öffnen sich! Deine Mutter öffnet sich, wenn ich sie heute Nacht will ficken. Ketzer! Cool. Sogar von da oben treffe ich sie noch mit der Shotgun. Nice. Cool. Das ist mein Moment! Ja, ups. Stopp bei der Sache, die ich geliebt habe! Ist das so? Oh, komme ich nicht bis dort hin? Doch. Aber ist gleich ein bisschen weit. Die hure Fanta-Trinker, die. Ich hätte mehr trainieren sollen. Was hättest du eventuell? Das ist unser Planet. Ein Opfer! 1, 2, 3, Green kommt vorbei. Ich bin unbesiegbar! What that Shifteli? Renn nicht von mir weg, Ketzer. Nein, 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 böse, böse, böse. Nein! Geh doch nicht dort runter. Nein! Kammerdiebe sind Ficke, Ficka you! Verdammt. Voll Scheiß. Hyperion empfängt dich mit offenen Armen. Das war ziemlich unangenehm. Ich brauche noch einen Skag. Hi. Spuckender Skag. Alles klar. Oh. Da wird uns ein bisschen viel. Oh, den haben wir gar nicht gesehen zuerst. Kommt er da einfach aus dem Nichts angejumpt. Weißt du was? Voll Body! Bam! Ja, die Granate ist so geil, Mann. Wer auf der falschen Seite steht? Da ist ein Schockskag. Jetzt hol dir seine Wirbelsäule. Chris. Du. Oh. Ich hätte mehr Granaten mitnehmen sollen. Das ist so. Aber weißt du was? Lutsch meinen fetten Schwanz. Na los, nimm sie. Dir macht es doch nichts aus, in Eingeweiden zu wühlen. Ah, Ja, Bring cool. sie zurück zur Maschine und mach schnell. Kann ja so einsammeln, die Sachen. Nice. Ja, läuft. Voll easy. Ja, warte. Ist jetzt gesehen. Aha. Cool. Interessant. Also ich würde sagen, wir starten mal mit dem. Ups. Und machen da. So. Yeah. Und was haben wir denn da? Ja, den Rest schauen wir uns anders mal an. Okay, installiere die Wirbelsäule. Tja. Die Banditenwirbelsäule funktioniert nicht wirklich. Ich wollte mich nur rächen, weil diese Bastarde meine Maschine zerstört haben. Dennoch schätze ich dein Engagement für den Kapitalismus. Sehr gut. Du hast schon eine Schockskag-Wirbelsäule. Probier sie. Es wird funktionieren, versprochen. Gut gemacht, Kammerjäger. Du hast jetzt Zugang zu meiner riesigen Auswahl an mörderischen Waren an einem praktischen Ort. Und als Dankeschön für die Rache an diesen schmutzigen Banditen öffne ich dir mein Geheimversteck. Wer sagt, dass sich Rache nicht lohnt, hä? Ja, funktioniert das jetzt schon? Nein. Ah nein, stimmt, da muss ich zuerst Ellie treffen. Ha? Gute Jagd. Ja. Habe ich Kopf bekommen. Aha. Waffen. Ah, keine Waffe. Okay, nehmen wir alles mit und schauen wir dann im Nachhinein, was das Beste ist. Ups, so. Weil verkaufen kann man den Rest ja eh. Sorry, ich bin noch am Essen. Und was läuft so bei euch, meine lieben Zuschauer? Was machen die gerade so? Würde mich noch wundern, schreibt sie in die Kommentare. Ja, gechillt, gechillt. Kackets und Hörnli. Also nicht Kackets auf Hörnli, sondern Hackfleisch. You know? Und nein, mir kackt niemand aufs Hörnli. Bin nur am Essen. So. Gut. Interessant, interessant. Hier hat nichts mehr. Und hoch. Q. Waffen, bla bla. Was ein Schnäppchen ist, das steht fest. Gib das nicht gleich alles aus. Außer natürlich hier. Das könnte ich gerade ausrüsten. Den kann man verkaufen. Der. Nein. Der da behalten. Verhandeln kannst du nicht. Den verkaufen. Gut. Und jetzt geht deine Feinde umlegen. Da. Genau. Der Markus Pommel. Schuh. Equipet. Die wechseln und die wechseln. Warte mal. Und macht die andere aber bösere Schaden. Okay. Behalten wir noch ein bisschen die da. Oh, ein Klo! Nice! Oh, keine Waffe. Gemein. So, wo muss ich hier? Aha, ich hätte eh dort rauf müssen. Oh, ups. Doof. Tja. Kann man ja nicht wissen, ne? Also doch, hätte man wissen können. Aber drauf geschissen. Haha. Haha. Finde den Sonnenklopperchef. Es gibt's bei aufs Maul, Jung. Du lebst noch. Oh fuck. Das wehgetan. Erwischt und Das wehgetan. Yeah. Voll die Sniper-Knarre. Ups, daneben. Ach komm on, das wäre ein Handy gewesen. Ah, ficker dünn. Okay, jetzt gehört mir wieder. Warum auch immer. Du Säckel. So, ein haben wir. Ja, komm mal her, Junge. Komm her. Komm, komm, komm. Ups. Ja, schmeckt nicht gut. Dürren, dürren, bin ich J-Bond. Ups, dann ab. Ah. Also ich bin nicht unbedingt der Anwärter auf den nächsten Deadshot-Platz, aber also auf den nächsten Deadshot Anwärter so. Aber du, man kann ja immer noch besser werden. Außer man heisst Green Jay. Tja, kann's geben. Oh, du Hurengefütztes. Bin ich das? Ich fühle mich gerade noch ziemlich lebendig. Du bist so etwas von tot, Mann. Tschüss. Hallo. Tyreen beschützt mich! Ist das so? Du wirst dich an meinen Irgendwie Namen bist du aber gleich tot. Ich kann mir den Namen leider nicht merken, das ist zu kompliziert zum Aussprechen. Ah, dort geht's rein, ja. Haben wir hier noch? Ja. Jetzt come on. So und so. Oh, Moment. Habe ich wieder Schnapp bekommen. Oh, ups, ich habe ja meine Dings gar nicht eingesteckt. Moment. Ich muss da zuerst mal Kopfhörer einstecken. So. Was? Ich habe das erste nicht mitbekommen. Was ist das erste gewesen? Ah. Okay. Tja, das ist schwer. Sie fragt mich, ob sie ihr Tattoo gescheiter auf der linken oder auf der rechten Arm soll machen. Und hat mir jetzt ein paar Argumente gesagt, wo für beides spricht so. Mach's doch links, weil's das erste große ist und du ja für Selfies das safe willst drauf haben. Hehe. So. Gut. Hallo? Hilfe! Hallo. Ich will eigentlich noch nicht sterben. Nicht Doof. so! Hol mich runter! Was? Das? Ich hol dir sicher keinen runter. Das shit. Oh, Captain Underpants! Woo! Yo, hilfst du mir? Schieß mich hier runter, okay? Ich hänge gerne ab, aber nicht so. Nicht so! Okay, wenn du mir versprichst, dass wir dafür zusammen ein bisschen abhängen. Boom, Shakalaka, Motherfucker. Oh, meine Unterhose ist... Wow, Füße funktionieren. Schön, dich zu sehen. Hey, danke. Ohne dich wäre ich jetzt Jo, wahrscheinlich bitte. tot. Also, was machst du hier? Mission für die Crimson Raiders. Ziemlich geheim. Direkte Befehle von Lilith. Ich muss dich vielleicht töten. Du gehörst zu Firehawk? Oh Mann, ich gehörte früher auch zu Lilith. Aber jetzt bin ich ein Kriegslord der Banditen. Es leben die Sonnenklopper. Ich meine, zumindest war ich Kriegslord, also bis mein Clan diesen beschissenen Alienschrott fand. Ich hatte sie gewarnt, aber was machen sie? Sie haben mich gefesselt, um den Schrott den Kalypso-Zwillingen zu bringen. Nicht cool, Bro. Also, wir sollten hier verschwinden, bevor die Kinder der Kammer zurückkommen. Und wo hängen Lilith und die Raiders so ab? Ex-Propagandazentrum der Kinder der Kammer. Betonung auf Ex. Das ist super! Na los, nichts wie weg hier. Ich gehe vor, auch wenn ich total unbewaffnet bin. Man darf nicht zeigen, dass man Angst hat und völlig schutzlos ist, Bro. Banditenleben! Banditenleben, woo! Und du hast dieses KDK-Propagandazentrum ganz allein eingenommen? Yes. Aber sicher, alte Unterhose. Ich bin beeindruckt. Oh Mann! Die Kinder der Kammer haben mein Lager verwüstet. Da gehört der verdammte Schädel nicht hin. Das stört voll den Energiefluss. Oh, ich kenne eine Abkürzung. Hier entlang. Da ist Loch aber, oder? Komm. Geht ja. Was wartet der so lang? So. So. Frischer Tod für alle. Frischer Tod, nur für dich. Frischer Tod, auch ein bisschen für dich. Und für dich. Ah, eine Skag-Hochburg, was? Hey, ich lass dich das machen. Das Einzige, was ich gerade als Waffe zur Hand habe, benutze ich sicher nicht für Skags. Okay. Ja, kannst du ja mal probieren. Wer weiß, vielleicht macht's Spaß. Die haben grosse Maul und lange Zungen, mit denen können sie sicher wunderbare Sachen anstellen. Ih. Und voilà. Böse, böse, böse. Pfui. Ja, was? Ah, eben. Das wird schon weh. Okay, alles klar. Na was? Ah, die Mission da wäre so gedacht, dass man sie gerade in einem Durchlauf macht. Da die Wirbelsäule holen, den Wurm befreien und dann da unten das Gag Wirbelsäule. Hoppla. So. Du Assi-Loch, Mann. Fertig jetzt. Ja, Mann. Sieg heil. Ich meine, wie geil. Diese Kalypsos hören nicht auf, bis alle Banditen auf Pandora sie als Götter verehren. Banditen brauchen keine Götter. Wir verehren ein heißes Feuer und ein Stück Grillfleisch. Es gibt Regeln. Ja, Regeln immer wichtig. Wir sind dicke, Bro. Super dicke. Dicke wie... Wieso brennt jetzt das nicht? Fick. Lass mich in Ruhe. Boah, ey. Das war's für dich. Fertig jetzt. So. Bonnie, Bonnie. Schicke Hütte. Verstärkt, Yeah. klimatisiert. Fehlen nur ein paar blutige Schädel an den Wänden und schon wär's hier richtig gemütlich, Kumpel. Vaughn? Was zur Hölle hast du hier verloren? Hey, hey, Lilith! Der ehemalige Kriegslord der Sonnenklopper meldet sich zum Dienst! Los, Crimson Raiders! Schön, dich zu sehen, Vaughn. Für die Raiders brauchen wir jede Hilfe, die wir kriegen können. Also, Kammerjäger, hast du die Karte gefunden? Yes, sir. I mean, ma'am. Ich konnte die Karte nicht finden, also habe ich einen Banditen mitgenommen. Karte? Wenn du den Alien-Schrott meinst, bringt ihn mein Clan gerade den Aha, ja, voll, Kalypso-Zwillingen als stimmt. Opfer. Haben wir ja gar nicht. Sie sind auf dem Weg zur heiligen Rundfunkstation. Dort halten die Kalypsos ihre Mordpredigten, um ihre Anhänger anzustacheln. Ja. Die Kalypsos dürfen die Karte nicht in die Finger bekommen. Aber die heilige Rundfunkstation ist ziemlich weit weg. Kammerjäger, du brauchst einen fahrbaren Untersatz. Meine Freundin Ellie betreibt das Catch a Ride. Stell dich ihr vor und sie hilft dir. Cool. Cool. Ja, was haben wir da? Cool. Sehr cool. Oha. Ja, ficke, schon wieder falsch. Und da haben wir noch. Oh, cool. Die beiden da muss ich unbedingt skillen. Okay. Also dann wissen wir, was wir die nächsten 8 Level aufskillen, hä? Alles Klossen. Welche Zeit ist? Ah, voll easy. Warren, was soll der Scheiß? Du weißt, dass ich die Karte suche. Wieso hast du sie mir nicht gebracht? Wow, ganz ruhig, okay? Ich weiß, was du damit sagen willst. Es ist meine Schuld, dass die Karte jetzt in den Händen von Kultpsychopathen ist und nun ist die gesamte Galaxis in Gefahr. Ganz genau, das wollte ich sagen. Okay, verstanden. Dann bleibt mir wohl nur eins. Entschuldigungsliegestütze. Du musst nicht. Alles klar. Oh, jetzt kommt eine geile Szene. Jo, also erstmal da Muni auffüllen. Ein fairer Preis für Seelen. Hallo. Nochmal von vorn. Was genau wolltest du meiner Freundin Lil antun? Tyrene wird Suppe aus dem Schädel der Ketzerin trinken. Ups, ich bin abgerutscht. Oh, hoppla. Oh, hi, hab dich gar nicht bemerkt. Hi Ellie. Jo Baby, ich brauche ein Auto. Hab gehört, dass ihr hier in der Gegend seid. Schön, dass Lilith neue Leute hat. Ich bin Ellie. Hey, warum glotzt du mich so an? Wow, du bist echt eine Wucht. Man braucht eine Armee, um dich umzunieten. Wie charmant. Lilith meinte, du brauchst eine Karre. Die verfluchten Kultisten haben mir alle gestohlen. Macht's dir was aus, eine zurückzuholen? Dann kann ich dein Catch a Ride einrichten. Und danke für den Besuch. Yes, Sir. Nimm ein Fahrzeug, stiehl dir ein Fahrzeug. Kann ich da drauf schiessen? Passiert da was? Nein. Hey Mädchen, nettes Arsenal. Für Tyrene! Nix da für Tyrene. Für Green Jay! Ich werde ewig Hoppla. leben! Oh nein, Ich sehe come totes on. Fleisch. Die Kammern gehören uns! So, gut. Jetzt kann ich wieder beide Hände benutzen und mein Telefon ist jetzt stumm. Viel Glück im nächsten Leben. Nö. Kein Bock. Es ist wirklich alles erlaubt! Ah, nein. Woher bist denn du gekommen? Auch wenn ich sterbe, lehrt mein Geist ihn! Ach, hi. Hat das wehgetan? Ich treffe doch gar nicht. Ich kann doch gar nicht so wehtun. Umstände schreiben alles vor. Ist eine Mich. Sie werden an diesen Tag denken und lamentieren. Viele werden sterben. Weißt du, ich vermisse die alten Banditen. Yes, I Jetzt know. sind sie alle Kinder der Kammer. Man braucht schon doppelt gekochte Skek-Scheiße im Hirn, um diesen Kultanführern zu glauben. Tyreen Calypso ist nur eine sexy dürfte das Hetzerin Zeug. und ihr Bruder Troy ist gruseliger als ein Schmuseblues mit einer Leiche. The fuck? Yeah. Hab ich Salto gemacht. Stell die Karre einfach da vorne ab. Gut, jetzt registriere die Karre beim Catch a Ride, um jederzeit Schon eine passiert. neue deconstructen zu können, falls du meine Pandora-Panne hast und dein Untersatz explodiert. Hier ist ein Raketenwerfer, den ich mal ausprobiert habe. Kannst ihn haben, Schätzchen. Denk nur dran, ihn auszurüsten. Tja, Dankeschön. Okay. Durch Pandora zu laufen ist der sichere Tod. Hol dir eine Karre und reiß den anderen den Arsch auf. Hat Yeah. Ellie dich in Fahrt gebracht? Sie schafft es immer. Fahr jetzt zur heiligen Rundfunkstation und finde diese Karte. Okay, aber erst muss ich da hinten noch die Mission annehmen vom Klappentrappen. Klappentrappen UHH nämlich. Hallo. Ich weiß, dass du beschäftigt bist, aber du könntest noch viel beschäftigter sein. Okay, erzähl. Bitte hilf mir! Rico, du musst mir helfen! Ich hab meine Antenne verloren! Hörst du auf zu heulen, wenn ich dir helfe? Ja, ich werde größer und krasser sein als je zuvor. Aber das ist eine wichtige modische Entscheidung. Ich brauche Auswahl an Antennenersatz. Auswahl, sag ich! Geh! Auch wenn es sehr wichtig ist, dass ich eine neue Antenne bekomme, kannst du diese Mission nebenher erledigen. Und vielleicht suchst du dir dafür ein Fahrzeug. Aha. Ja, okay. Gut. Und 10 Minuten machen wir noch. Ich würde sagen, ja, zum nächsten Ort fahren wir noch an. Ups. Warte, genau. Wo muss ich überhaupt hin? Und da über. Okay. Jo, Kammerjäger. Die Straße da führt direkt zur heiligen Rundfunkstation. Pass auf diese selbsternannten Zwillingsgötter auf. Man sagt, Tyreen Calypso sei der Star der Show. Ihr Bruder Troy macht die Propaganda für den Kult. Sie sind beide scheiße. Nur meine Meinung. Hallo! Wie geht's dir an diesem wunderbaren Tag? Super, dir? Hey, Kammerjäger! So ein Bandit hat das Undenkbare getan. Er hat mir meine Unterhosen gestohlen. Meine originalen Hyperion Redbars. Weißt du, wie schwer es hier unten ist, an die Dinger ranzukommen? Erledige ihn grausam. Was sind das da für Megalithgebilde? I can't remember this shit. Hello. Gehörst du zu diesen KDK-Spinnern oder was? Keine Sorge, Kumpel! Ich halte die Stimmen mit dieser mächtigen Kappe auf meinem Kopf fern! Cool. Cool. Super cool. Kann ich diesen Hut haben oder... Oh, nein, nein! Ich könnte mich nie davon trennen! Jetzt nicht! Du musst erst die Schüsseln zur Übertragung der Gedankenkontrolle zerstören! Sie senden Stimmen in mein Gehirn! Du hast den Mann gehört! Zerstöre diese Sendeschüsseln! Ich brauche diesen Hut! Ah, ich spüre, wie die Gedankenkontrolle Kontrolle nachlässt. Aber es hat noch mehr. Hoppla. Ah, dort. Jetzt bin ich frei! Ja! Frei von diesen schrecklichen, beruhigenden Stimmen! Endlich kann ich das Haupttörtchen sein! Ah! Okay. Tja. Der ist tot. Hol dir jetzt diesen Hut. Oh ja. Ja, mi sowieso, aber da warte ich nicht lang. Mit dem Hut wäre ich in aller Munde. Dann könnten die schnöseligen Aristokraten mich nicht mehr von ihren feinen Galas verbannen. Ups. So. Jo. Jo. Komm zurück. Komm zurück. Dankeschön. Das ist jetzt meins, du Opfer. Auf einer Lanze! Ah, falsch. Hä? Also. Okay. Ja dann. Ah, ich hasse diese Kalypso-Zwillinge. Sie haben die Banditen von Pandora mit Versprechungen von Death Cars, endlosen Fleischvorräten und Blutsaunen verarscht. Gutes Zeug, oder? Mein Clan ist auch darauf reingefallen. Diese Idioten. Also, ich bin den Kalypsos nie begegnet, aber sie müssen die schrecklichsten, blutdürstigsten Psychopathen sein, die Pandora je gesehen hat. Ich meine, mein Clan hat mich erst als Anführer akzeptiert, nachdem ich einen Kerl nur mit meinen Bauchmuskeln getötet habe. Was braucht es da wohl, um alle Clans zu einen? Ja, dafür bräuchte man einen 20-Pack. 18 mindestens. Jo. Mein Dankeschön. Clan hat mich verraten, aber wenn die Kalypsos meinen Sonnenkloppern etwas antun, wird das hier zur Blutfehde. Und das wäre klasse. Ich war lang nicht mehr in eine gute altmodische Blutfehde verwickelt. Das wird toll. Du wirst sowas von sterben. Reißen wir sie in Stücke. Du hast dir die falsche Frau ausgesucht. Ja. Hallo? The fuck, wo rennst du hin, Alter? Mein Leben ist Mist. Ja, ich merk's. So. Hey, ist jetzt aber gut. Ich werde mich beweisen! So, Motherfucker. Gut. Also. Dann haben wir da noch diesen da freigeschaltet. Sehr schön. Gut, dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay und einen schönen Abend noch. Peace!